Ich gucke erstmal, ob die, dass sie auf dem Nest sitzt und ein Ei legt. Brut, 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 Hutti. Die habe ich mit der Brutmaschine ausgebrütet. Du bist eifersüchtig, wa? Ja, wa? Bei mir im Garten gucken die Kartoffeln schon so hoch hier. Wir brauchen die ja gar nicht alle, die verschenke ich. Ich habe ja früher mal Schweine gehabt, 30, 40 Stück. Da habe ich 200 Hühner gehabt, auf Erden. Oh. Da geht die Kartoffel drinnen. Ja. Opa, das bist du nicht leid. Warte. Meine Frau, die geht immer an mein Gelumpe und dann... Oh, Rita, ich hatte doch hier eine Filmliste gemacht. Ach, Helmut, sagst du immer. Dirty Grandpa, hier, das ist der Schweine-Igel-Film. Dirty Grandpa. Das würde ich sagen. Weißt du, bei Freilichtern, die Leute müssen nach Hause gehen, müssen sagen, ja, es war lustig, man konnte mal lachen. Ich dachte immer, ein Hobby macht man alleine, aber... Nee, nee. Wir haben alle das gleiche Hobby. So, jetzt diese Scheißkopie. Halt mal der Kabel. Wenn ich sage, mach das nicht, dann machen wir es gerade. Aber hier habe ich 4 Stunden Musik drauf. Ja, ich darf jetzt sagen, ich will die Scheiße nicht mehr mithaben. Und meistens müssen wir dann alle mit ran. Muss ich nächste Woche mal drauf knien? Sterben müssen. Ja, das muss ich aber, das kann ich machen, weil ich die nicht mehr brauche. Ich habe gestern bis 9:30 noch gearbeitet und heute bin ich auch dabei. Ich brauche die nur als Reserve. Helmut findet sich besser raus, wenn es chaotisch ist. Ich erschlagen. Herr Göllner, Sie wissen, wie es läuft. Wenn das nicht so weit weg wäre, wäre ich gleich auch nach Hause gefahren. Ich frage jetzt einfach mal in die Runde, was denken Sie denn, wie alt ist dieser Kinovorführer dahin? Also 10 Jahre sage ich noch zu. Der junge Mann ist 75 und er ist seit 60 Jahren mit seinem Fahrzeug unterwegs. Man weiß, man kann ja nicht in sich gucken. Ich habe zwar eine große Klappe, ich will 100 Jahre werden, aber ich kann morgen schon, wenn ich aufwache und bin tot, dann gucke ich auch dumm aus der Wäsche.